Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Einen wunderschönen guten Tag, Autofreunde. Ich bin David Feuerstein-Kars. Hinter der Kamera steht mal wieder die bezaubernde Lena. Vielen Dank. Heute haben wir was ganz Besonderes für euch. BMW M3 E92 Frozen Edition. M3, ja, nehme ich immer. Ja. 150 Fahrzeuge in der Farbe weltweit. Hier steht einer zu verkaufen. Baujahr 4 2013, 52.000 Kilometer. 4 2013, die wurden nur bis 13 gebaut. Das ist das letzte Modell. Kinderkrankheiten sind ausgeschlossen. Wirklich ausgeschlossen. Dieser Lack, Individual Lack, BMW Frozen Blue. Wunderschöne Farbe, überhaupt nicht anfällig. Gut, Kratzer sollte man da jetzt nicht reinhauen, aber man sieht, wir haben keinen einzigen Steinschlag. Da sind ein paar Fliegen dran von der Probefahrt gerade, aber super pflegeleicht. Der ist versiegelt, das heißt, das perlt ab, aber der Lack hat sowieso die Beschaffenheit, dass alles abperlt. Sieht auf jeden Fall richtig geil aus. Wenn das Licht drauf scheint, so ein bisschen lila Ton, sonst natürlich blau seidenmatt. Wunderschön, könnt mir einen drauf pellen. Meister sprachlicher Entgleisungen und Respektlosigkeiten. Wir haben hier die BBS-Felge drauf gebaut, ist also brandneu, wurde jetzt nur ein paar hundert Kilometer bewegt. Neue Bremse hat er auch bekommen und neue Michelin Pilot Sportreifen. Ne? Also neu, gerade eingefahren, ein Staub ist jetzt drauf. So, BMW E92 M3 Frozen Edition Probefahrt. Letzte Baureihe, Kinderkrankheiten haben wir hier nicht. 52.000. Abgenutzt ist hier auch gar nichts. Wir haben das gesehen bei der Vorstellung, also es ist wirklich ein fantastischer Zustand, fantastisch, nichts dran, weder am Lack noch im Innenraum. Fahr ganz normal, Schaltgeschwindigkeit auf sanft und einfach auf D, das heißt man gleitet dahin. Die EDC ist auch entschärft, das heißt wir haben hier ein ganz weiches Fahrwerk, lässt sich auf jeden Fall gut gehen, ist natürlich mega direkt so ein M3, was will man da erwarten, das ist jetzt kein 7er, aber man hat hier relativ schönen Fahrkomfort. Dadurch, dass wir uns die Sitze hier weiter und enger machen können, sitzt man hier auf jeden Körper perfekt angepasst, der Sitz. Das macht Spaß. Und wenn man hier so ein bisschen in die Kurve geht, man merkt, das neigt sich jetzt ein bisschen. Oh ja. Durch diese EDC. Die Anlage, die hier drin ist der Hammer. Die übertrifft die Harman-Kardon-Anlage um Welten. Also hier sind die Boxen ausgetauscht. Um Welten ist die Harman-Kardon-Anlage, die hier übrigens vorher drin war, übertroffen um Welten. Also da muss jemand herkommen und sich das anhören. Das ist der Wahnsinn. Wirklich. Aber genug gebrabbelt jetzt. Ich mache einfach jetzt hier durch meinen blauen M-Knopf den M-Modus rein und bin sofort im manuellen Modus. Power-Knopf. Einmal den blauen. Blauer Knopf. Power-Knopf aktiviert. EDC auf hart. Das heißt, Wanken gibt es hier nicht. Man merkt sofort, den er hier, zack. Oh, ja. Siehst du, wie das Auto jetzt straff bleibt? Oh ja. Es wankt gar nicht mehr, ja? Und ob man es glaubt oder nicht, so ein M3 ist auch ein Kurvenmonster. Also wenn man es ein bisschen drauf hat, Jungs, ne, MDM, dann reicht das. Dann kann man so ein Auto auch peitschen und geht schön um die Kurve, weil das Heck ein bisschen mitkommt. Ja, aber da gehen meine Reifen kaputt von den Scheiß. Ja, was ist denn das? Aber, gehe jetzt im manuellen Modus ein bisschen an Gang. So, jetzt bin ich am Gang. Man hört's. Guck mal, wie er schaltet. Oh ja. Heftig. Das ist echt Einfach heftig, ist so. Und gut, so ein Saugmotor, 4 Liter, der braucht natürlich einfach Drehzahl. Ja, die gebe ich ihm jetzt einmal, dann geht der auch richtig ab, der Wagen. Ich bumse den jetzt hier nicht auseinander, das Verkaufsauto, aber so ein bisschen geht immer. Ja. Kannst du mal, was machst du denn da? Nicht rein, ey. voll die Verrückte, ey. Get the fuck out of my fucking way! So. Guck mal, hier, guck mal. Hier. Und läuft gerade, ne? Der ist hoch, So. echt gerade. So, geht sau ab, Mann. Also mega. Und hier, man hat einfach ganze Zeit die Leistung, wie man die will, ne? Jetzt kommt hier unsere schöne scharfe Kurve. Ich will nichts Falsches sagen, aber erinnert mich leicht an C63. Ja, genau, Lena, das ist die gleiche Fahrzeugklasse als Coupé. Darfst natürlich keinem erzählen. So, jetzt hier aus der Kurve raus. Und dann kommt der, ne? Kannst du wieder schön Das geht abbremsen. echt ab. Ich kann mich kaum festhalten. So wahr ich hier sitze, die Frau wird diese Position lieben. Vertraut mir einfach. Das ist das erste Mal, dass ich den so trete gerade, aber das braucht der einmal. Also wir haben den richtig warm gefahren, hier Öl auf 100, ne? Mal was sehen. Und Tank ist natürlich anders. Ja, danke. Aber
Ja, der letzte hat einer gesagt, ja, es ist unseriös, das Auto leer zu präsentieren. Und tankst du was rein, ist wieder gut, Mann. Ja, also so ja, ist das, wenn man sich einen Ferrari kauft, der ne? mich zerstört, der Mann. Aber egal, ist okay. Bremse, Jo. wackelt nix. Gut, das ist jetzt die Straße, wo der mitzieht, ne? Zur Technik, wir haben hier einmal das Heckrollo. Ne, film mal nach hinten. Ich dachte, du willst einen Knopf präsentieren. Oh So. ja, da ist es. Einfach mega cool. Ich wollte gerade schon sagen, die Chapos hinter einem, aber hinter einem blendet jemand ein bisschen einfach hoch, kann nicht mehr reingucken, sieht cool aus. Und Heckrollo, keine Ahnung wofür das grundsätzlich ist, macht aber einfach Bock. Man muss nicht alles verstehen im Leben. Sitzheizung, Fahrer, Beifahrer, klar. Ja, sonst hat der eine geile Ausstattung mit diesem Leder. Blaue Nähte, weil Frozen Edition, ganz einfach. Gucken, ob man es drauf kriegt. Jein. Ja, doch. Ja, naja. So für die Leute, die sich für das Auto mal interessieren, einfach nur so von der Technik. Wir haben hier das Drive Logic System, das heißt, wir haben hier manuell und einen Automatikmodus logischerweise. Ja. Wenn du jetzt hier drauf filmst, ich erkläre das mal einmal. Ich bin jetzt im manuellen Modus, jetzt drücke ich einmal rüber, jetzt bin ich im Automatikmodus. Im Automatikmodus kann ich mir hier meine Schaltgeschwindigkeit verstellen, vielleicht hört man es jetzt. Dann geht er sofort einen Gang runter und auf der höchsten Schaltgeschwindigkeit schaltet der ersten schneller, bleibt länger im Gang. Und ja, knallt die Gänge relativ gut rein. Wenn ich den jetzt einmal ganz runter fahre, genau das Gegenteil. Im manuellen Modus, ich zeige es jetzt einmal so, du kannst auf mir bleiben. Leichteste Schaltgeschwindigkeit. Einmal einen hoch. So, nächster Gang. Moin. Merkst du nicht, ne? Nee. So, höchste Schaltgeschwindigkeit. Guck mal jetzt. Merkst du das? Ja. Dann haut er Ja. die Gänge da rein. Und das finde ich fantastisch, funktioniert auch richtig gut, macht mit DKG mega Bock. Jemand, der einen Schalter geil findet, darüber haben wir auch ein Video gedreht, schaut mal gerne vorbei bei uns am Kanal. Gleiches Auto, auch E92, natürlich vor Facelift gewesen, aber moin Jungs. Aber als Schalter auch richtig geiles Teil mit einem Shortshifter gewesen, hat auch super viel Spaß gemacht. Ja, viel mehr gibt es hier drüber jetzt nicht zu erzählen. Ich hoffe, ich habe alles gesagt. Loch im Dach gibt es nicht, weil Carbondach, alles für die Performance. Ja, hat mir auf jeden Fall viel Spaß gemacht. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr euch bei den Probefahrten noch ein bisschen mehr wünscht. Und ansonsten sehen wir uns gleich wieder in der Halle. Ciao. Ja, machen wir. Tata. Sieht das nicht einfach heftig aus? Dieses Seidenmatt, das bringt einfach diese ganzen Konturen zum Vorschein. Passt beim BMW M3 super mit diesem Power Dome und der Seitenführung. Richtig heißes Teil, sag ich euch. Wir haben hier alles Serie, also ist nichts getuned, bis auf die Felge ist natürlich eingetragen. Aber so steht das Auto da, hier ist nichts modifiziert. Auf Wunsch können wir gerne eine Auspuffanlage nachrüsten. Auf Wunsch können wir auch den kompletten Innenraum mit Carbon verzieren, wollte ich nur mal gesagt haben. Generell, hinten genau das gleiche, Bremse neu, Reifen neu, Felge neu, wie man sieht. Wo findet man noch eine unversehrte BBS-Felge auf dem M3 E92 hier bei Feuerstein Cars? Genau, einfach vorbeigucken. So, die Heckansicht, was soll man dazu sagen? Schwarze Endrohre, das ist besonders bei dem Auto. Bei der Frozen Edition. Wir haben hier super Pollendrahtfechter, das heißt, wir müssen hier mal ein bisschen, ne? Aber sieht das nicht einfach super aus. Ich mache das Auto einmal an gleich, push mal einmal vorbei. So. Bum, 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 macht der, wie man das kennt. 4 Liter Saugmotor, Hammer, oder? Einmal den Heckdeckel, mal ein bisschen ran hier. Unversehrt, nichts draufgeschlagen, wirklich ein Traumauto, also wirklich neu, ne? Neu. Durchlademöglichkeit, sprich Shisak nennt sich das hier in der Ausstattungsliste. Und hier drunter sieht auch alles paletti aus. Filmen wir mal rein, ganz wichtig. Kein Unfallschaden an der Stelle, sieht super aus, trocken ist er auch gewesen. So muss das. Da haben wir das Reifenpannen-Kit. So, Klappe zu, Affe tot. Tankdeckel. Ja. Legtes Teil, nicht mit der Nähung gelaufen, sieht auch alles gut aus. Der wurde nicht so reingeballert, also alles in Ordnung.
Ja. Ich mach mal einmal meine schicke Musik aus. Tupac. So, komm mal mit, ich öffne dir mal die Motorhaube. Ja. Oh, vorher leuchte mal drauf, während ich die öffne, sieht es bestimmt noch besser aus. Alles trocken, die haben oft Probleme mit der Ventildeckeldichtung, haben wir hier auch nicht. Pleuellagerschalen wurden noch nicht gemacht, müssen auch noch nicht gemacht werden, bei der Laufleistung noch lange nicht. Die kommen, wenn die kommen, zwischen 80 und 120.000, also hier ist noch Sorgenfreiheit, läuft auch erst rein das Auto. Das werdet ihr sehen, wenn ihr hier seid. Sonst keine Undichtigkeiten, nirgendwo und super sauber und gepflegt ist er auch. Ich habe den ehrlich gesagt nicht mal sauber gemacht. Dann einmal hier hinkommen, BMW individuell Fahrzeugnummer, gerne gucken im Netz. Warte. Mhm. Frozen Blue Metallic BMW individuell, ja? Meine Freunde der Nacht. Dann geht's einmal noch in den Innenraum. Ja, ich gehe auf die andere Seite. So. Was will man dazu noch sagen? Die Sitze sind neu und sind nicht speckig, also die sehen auch ganz anders aus als dieses normale Leder. Sieht wirklich Neuwagen-like aus, riecht auch wie ein Neuwagen, riecht exakt wie ein Neuwagen und guckt euch das mal an, also wirklich, das ist nicht mal hier an der Kante ist irgendwas, diese Nähte sind noch top. Da ist am liebsten dran riechen, aber alles scheißegal. So, ich setze mich mal einmal hier rein. Was haben wir? Schaltwippen, Lenkradverstellung, manuell, wie man es kennt, muss man auch haben. Sitz können wir enger machen, länger machen, wie ich immer so schön sage, und unsere Getränkehalter. Ganz wichtig. Ein ganz klarer Kaufgrund. Richtig fette Anlage, Bluetooth kann man auch verbinden. Hier drin sind Tankrechnung und unser AUX und USB-Anschluss. Ich klappe dir mal einmal den Sitz um und du filmst mal nach hinten. Hat keiner gesessen, ne? Da hat wirklich noch nie jemand gesessen, noch nie. Würde mich wundern, vielleicht finde ich ja noch ein paar Euros. Aber, Alter, wirklich, also das sieht einfach fast fantastisch aus, wirklich. Was ich auch richtig geil finde bei dem Modell, habe ich noch gar nicht gesagt, wenn man ja einsteigt, dann bringt einem dieser Gurtbringer einfach diesen Gurt. Und das ist ein Luxus. Ja genau, wir haben hier noch, kann man jetzt natürlich nicht sehen im Licht, Ambiente-Beleuchtung hier drunter, das ist auch eine Sonderausstattung gewesen. Und die Knöpfe in Blau, Tacho in Blau, Nähte in Blau. So. Komm noch mal rein und film noch mal genauer. Lenkrad sieht gut aus. Den Knopf mag ich am liebsten. Die Knopf ist richtig sexy. Weißt du, was ich mal mache? Ich steig mal ein und lass mir den Gurt bringen. Ja, mach das mal. Ich komme aber auf die andere Seite eben. Ja. Ich mach Fenster runter, genau. Siehst du es wahrscheinlich, oder? Das ist der Bringer. Zack, ist ja gar kein Problem. Und dann geht er gleich wieder zurück. Also so muss das. Und wenn ich ihn wieder nach hinten tun will, einfach fallen lassen, der fällt immer genau richtig. Ja. Das passt. Also auch. Und wer hat die Ahnung von, die Streifen bedeuten Keyless Go, funktioniert auch alles perfekt. Das war's mit unserer BMW M3 E92 Frozen Edition Vorstellung. Ist natürlich ein Importfahrzeug aus den USA. Viele haben es wahrscheinlich schon gemerkt, ist aber generell gar kein Problem. Hatte auch einen kleinen Treffer vorne, war Frontstoßstange, Kotflügel wurden gemacht, Motorhaube lackiert. Wurde alles bei BMW gemacht, also die Werte sind auch identisch. Also wir haben hier keine großen Abweichungen mit dem Müh in der Lackdichte. Und das passt soweit auch, wurde auch professionell gemacht. Airbags waren nicht draußen, gerne lassen wir Fahrgestellnummer zukommen in dem Fall. Gut, die Leute haben immer irgendein Problem mit Unfallschaden oder nicht Unfallschaden, das ist doch scheißegal, das Auto gibt es 150 Mal, Leute. Also wirklich, wir haben den zusammen mit dem anderen M3 geholt und von daher kommt einfach her, überzeugt euch selbst, schaut euch die Maße an, ihr findet da nichts. Also ihr findet da gar nichts, wurde richtig lecker gemacht. Lecker. Viel mehr kann ich dazu nicht sagen, wunderschönes Wetter, zum ersten Mal in T-Shirt. Und wenn ihr mehr davon sehen wollt, schreibt es gerne in die Kommentare. Wir drehen auch demnächst einfach so Videos zu den Autos, wo sie ein bisschen rumfahren und ein bisschen was erzählen. Wer da Bock drauf hat, einfach reinschreiben. Bei Instagram und Facebook findet ihr uns auch unter Feuersteincast. Lasst da mal gerne ein Like da, abonniert uns und kommentiert die Bilder einfach. Hier macht ihr genau das gleiche, aber ihr aktiviert noch die Glocke. Das ist auch ganz wichtig. Richtig. So, mehr habe ich nicht zu sagen. Ansonsten der letzte Blick geht aufs Auto. Ciao. Ciao.
trapping out the bando.